Liebe Besucher der Frankfurter Buchmesse, es ist uns eine Ehre, eine weitere erfolgreiche serbische Schriftstellerin Ihnen vorzustellen, Jasmina Topić. Thank you and greetings to you all. I apologize because my German is not good enough, so I'll try to do this short introduction in English. So as you heard, my name is Jasmina Topić and I mainly write poetry, though I have this occasional need to write short prose or to write literature reviews. And I'm also engaged as an editor and editor-in-chief of two publications that I edit in my hometown, Pančevo. The first one is called Rukopisi, Manuscripts, and it's a collection of short prose and poetry of young authors from former Yugoslavia. And it has been published for 40 years now, so it's a very important publication, I think, for the whole region. And it is my privilege to be a part of this project. And I'm also one of the editors and coordinator of the contemporary poetry edition called, well, in the free translation, it's called The Best. That we also published in Pančevo because we have this need to present the Serbian poetry, contemporary poetry, as best as we can. That's why the title is called The Best. And that's mainly my activities when it comes to something that is apart from writing. And as an author, I have six sole-authored published books, and I hope that this year or at the beginning of the next year I will have a seventh book published here in Serbia. And well, my connections with Austria have, I think, very deep roots because my first residency program was it was in 2008 in Vienna. It was one of the most important, I think, residency program for the whole ex-Yugoslavia region, and it was run by Kulturkontakt. And then some years afterwards, I had the opportunity to spend 4 months in Graz as a Rondo resident. And the last one so far, hopefully not least, is in Krems. It was in December 2019. And I'm also very, as my previous co-author, Sofia Žikovic, I'm also very honored to be a part of these programs and to have the opportunity to spend some time in Austria and to create, because it was very important and creative time for me. So I have two poems that I would like to read for this occasion. And I will read them in Serbian and then you will hear the German translation. Tišina. Godinama sam učio to da čujem, Tomislav Marinković. To je uvek propušten telefonski poziv, jeza koja te uhvati i ne pušta kad samo malo zagaziš u jesen. Kao da po sebi pronalaziš nezakrpljene rupe, istršene cipele i kad ne putuješ. Ali se dugo vrtiš u sebi dok te umor ne otme od razmišljenja. To je onaj jedva čujan uzdah koji se odavno odigrao jednom kada si sreću merio upotrebljivim prstima i doživljenim orgazmima. Od uzdaha do uzdaha živeo, postojan u nesigurnoj sreći i nečijih dolazaka i pozdravljanja, dok te umor ne otme od razmišljanja. To je trenutak kada nakon dugog okretanja pedala zvuka tačno određenih minuta razdaljena staneš najzad zadihan u gluvi čas, za svaki nepokret koji je na određeno vreme ostao iza tebe, a veče je odavno palo, dok te umor ne otme od razmišljanja. To je sudaranje s preostalim vremenom, prošlošću koju nikad nećeš ponoviti niti obnoviti, jer će i takva jednom biti samo buduća sadašnjost, a ti ćeš joj govoriti iste namere, postojana obećanja, dok te umor ne otme od razmišljanja. To je naizmenična groznica statike i pokretanja kad ti prazina često kuca na prozorsko okno, a zenica se širi u tamu prenesenog pejzaža. Čekaš je i živiš i ko zna do kad ćeš tako, dok te umor ne otme od razmišljenja.
Jahrelang habe ich gelernt, das zu hören, Tomislav Marinković. Das ist der immer verpasste Anruf, der Schauer, der sich erfasst und nicht loslässt, wenn du nur kurz den Herbst betrittst. Als würdest du an dir ungeflickte Löcher und abgetragene Schuhe finden, auch wenn du nicht verreist. Aber du drehst dich lange in dir selbst, bis dich die Müdigkeit vom Nachdenken losreißt. Das ist der kaum hörbare Seufzer, der sich einmal vor langem abgespielt hat, als du das Glück mit brauchbaren Fingern gemessen hast und erlebten Orgasmen. Und von Seufzer zu Seufzer gelebt hast, beständig, im unsicheren Glück aus jemandes Besuchen und Abschieden, bis dich die Müdigkeit vom Nachdenken losreißt. Das ist der Augenblick, wenn du nach dem langen Treten von Pedalen und dem Klang von genau bestimmten Minuten und Entfernungen endlich stehen bleibst, außer Atem, in einem dumpfen Moment für jede Nichtbewegung, die für eine bestimmte Zeit hinter dir zurückgeblieben ist. Dabei ist es schon längst Abend geworden, bis dich die Müdigkeit vom Nachdenken losreißt. Das ist der Zusammenstoß mit der übrig gebliebenen Zeit, der Vergangenheit, die du nie wiederholen oder erneuern wirst. Denn auch du, so wird sie einmal bloß zukünftige Gegenwart sein. Und du wirst ihr von denselben Absichten erzählen und beständigen Versprechungen, bis dich die Müdigkeit vom Nachdenken losreißt. Das ist das abwechselnde Fieber von Statik und Bewegung, wenn die Leere oft an dein Fenster klopft und die Pupille noch ins Dunkel der übertragenen Landschaft weitet. Du wartest auf sie und lebst, und wer weiß, wie lange noch, bis dich die Müdigkeit vom Nachdenken losreißt. Ne žive smo osim čitajući. Izgubila se u prostoru jedne knjige, pratile me reči pesme na nepoznatom jeziku, toplog mediteranskog melosa kao zajednička bivanja na ostrvima gde uvek treba obnoviti radost. I dva prostora oivičena senkama i muzikom potirala su me, u istu ravan dovodila, s linijom nepodvučenom, na dnu lista, izvan fusnote. Tamo gde je pripadnost zamirala, izbijala je strast za napisanim, jednim od mogućih svetova što so ih ispere kao štamparsku grešku. A prostor knjige menjao nam je oblik lica, dodeljivao namenu. I bila sam, za istinski priljubljena za stihove, za slike kao za nekadašnje rame, sanjajući o severnim morima tako živahnim i iz pisama prelomljenih u stihove. Osluškivala kada će zlatne bubice hlebne mileti mojim kožem drhtureći, boravila pod polarnim svetlom nadohvat drugosti, drugog, realnog života. Ali ne žive smo osim čitajući, odmeravajući ono pre i posle napisanog, dok su tvoje oči, male orahove ljuske na liniji imaginarnog, bile i more i nesanica. Sada tako lagano klizim pojed glečera čije imena, a i namene ne prepoznajem. I kao u dubokom, najdubljem snu ispod santi, poneki glas me doziva iz svetla u kojem se ne da više boraviti. Ovog jutra, od jutra do mraka. Wir leben nicht, außer wir lesen. Ich habe mich im Raum eines Buches verehrt. Ich wurde begleitet von den Versen eines Gedichts. In einer unbekannten Sprache, voll warmem, mediterranem Melos, wie die gemeinsamen Aufenthalte auf Inseln, wo man die Freude immerfort erneuern muss. Und zwei Räume, gefasst mit Schatten und Musik, löschten mich aus, brachten mich auf dieselbe Ebene durch eine nicht gezogene Linie, am Seitenende, außerhalb der Fußnote. Dort, wo die Zugehörigkeit abstarb, kam die Leidenschaft für das Geschriebene zum Vorschein. Für eine der möglichen Welten ausgestellt als Druckfehler. Doch der Buchraum veränderte unsere Gesichtsform, wies uns ein Zweck zu, und ich war wahrhaft gefügt in Verse, in Bilder,
geschmiegt an die Schultern von früher, träumend von bewegten Nordmeeren, aus diesen in Verse gebrochenen Briefen. Lauschte, wann die goldenen Brotkäfer zitternd meine Haut kitzeln. Im Polarlicht war ich in Reichweite des anderen, eines anderen wirklichen Lebens. Doch wir leben nicht, außer im Lesen, im Betrachten des im Voraus und im Nachhinein danach Verfassten. Solange deine Augen kleine Nussschalen auf einer gedachten Linie das Meer und die Schlaflosigkeit waren. Nun gleite ich sanft über Gletscher, deren Namen und Zweck ich nicht ausmachen kann. Und wie im Tiefschlaf unter einer Eisscholle ruft mich eine Stimme aus dem Licht, in dem ich mich nicht mehr aufhalten kann. An diesem Morgen, vom Morgen bis zum Abend.